أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت
Segen Allah Talas beginnt heute die Jalsa Salana in Großbritannien. Und durch den Segen Allah Talas sind tausende Menschen hierher gekommen, um von der spirituellen Atmosphäre zu profitieren. In diesen Tagen wurde hier in Hadiqatul Mehdi eine provisorische Stadt errichtet, damit wir in dieser Atmosphäre von den weltlichen Angelegenheiten entfernt versuchen, uns im Glauben, in der Spiritualität und in der Moral zu verbessern. Daher sollten die hauptsächliche Sorge derjenigen, die gekommen sind, sein, wie sie auf die bestmögliche Art und Weise von dieser Atmosphäre Nutzen tragen, anstatt dass die Bequemlichkeit oder die Erleichterung mehr in den Vordergrund steht. Indes sind mit den Menschen auch menschliche Bedürfnisse und Erforderlichkeiten verbunden. Daher versucht die Organisation, diese Erfordernisse zu erfüllen und soweit es möglich ist, Erleichterungen für die Gäste zu schaffen. Dafür werden in unserem Nizam verschiedene Abteilungen etabliert. Und tausende freiwillige Helfer bieten ihren Dienst für die Gäste des verheißenen Messias al-Islam an. Ich möchte daher den Mitarbeitern darauf hinweisen, dass sie ihre Aufgabe, die ihnen gegeben wurde, auf die beste Art und Weise erfüllen. Sehen Sie die Gäste als die Gäste des verheißenen Messias al-Islam und leisten Sie Ihren Dienst dementsprechend ab. Dienen Sie, indem Sie die Gäste als jene ansehen, die für Allah mit einer frommen Absicht gekommen sind. Zeigen Sie hohe moralische Eigenschaften. Wenn es nach Ihrer Ansicht von einem Gast zu einem unangemessenen Verhalten kommt, dann schauen Sie darüber hinweg. Dies ist unsere Tradition. Dies sind hohe moralische Eigenschaften. Dies ist das Gebot von Gott und seinem Propheten sallallahu alaihi wasallam, und dies ist es, was der verheißene Messias al-Islam sich von uns wünscht. Durch den Segen Allahs ist die Gastfreundlichkeit und das Zeigen der hohen Moral der Jamaat Ahmadiyya in jedem Land zu einer besonderen Eigenschaft geworden. Während der Jalsa wird im Besonderen darauf geachtet. Daher sollten alle Mitarbeiter, wie gewohnt, diese vorzüglichen Eigenschaften zeigen, die ein besonderes Merkmal der Lehre des Islams sind. Ich bin mir dessen bewusst, dass alle Mitarbeiter mit dieser Leidenschaft arbeiten und auch nun dieses so tun werden. Gestern habe ich auch bei der kurzen Ansprache zu den Mitarbeitern dies zum Ausdruck gebracht. Ich erwähne dies nun als Erinnerung und für die Erziehung der vielen, die neu dazugekommen sind. Der verheißene Messias al-Islam pflegte zu sagen, das Herz des Gastes ist wie ein Spiegel. Sie sind emotional. Daher sollte man sich um sie kümmern. Sie zersplittern wie ein Spiegel nach einem kleinen Stoß bzw. einer kleinen Angelegenheit. Das Herz eines Gastes ist sehr feinfühlig. Bisweilen kann es dann für diese Person der Grund sein, zu fallen im Glauben. Einige denken dann nicht, dass es ein Fehler des Mitarbeiters war und nicht ein Teil der Lehre der Jamaat ist. Doch gewisse Menschen entfernen sich aufgrund solcher Angelegenheiten und daher sollte man sehr, sehr
vorsichtig sein. Diese Punkte beziehen sich auf jene, die neu hinzugekommen sind, die keine korrekte Erziehung genossen haben oder noch nicht in die Gemeinde eingetreten sind. Doch die meisten, die hierher gekommen sind, Alhamdulillah, sind Ahmadis. Sie verstehen, dass man hier Anstrengungen aushalten muss. Doch, wie ich bereits gesagt habe, einige Gäste kommen von außerhalb, auf die besonders geachtet werden muss, die noch nicht in die Gemeinde eingetreten sind oder keine korrekte Erziehung genossen haben. Deshalb müssen alle Mitarbeiter von jeder Abteilung auf ihre Gäste besonders achten. Sei es das Verkehrsduty, das Parking-Duty, die Essensausgabe, das Disziplin-Duty, die Sicherheitskontrollen, Sauberkeitsduty oder die Wasserausgabe. Egal welche Duty, versuchen Sie, so weit wie möglich dem Gast zu helfen und dass er keine Schwierigkeiten erleiden muss. Einige Punkte möchte ich auch an die Gäste richten und einige organisatorische Punkte. Für die Gäste möchte ich als allererstes sagen, dass ihr hier für einen frommen Zweck gekommen seid und als Gäste des verheißten Messias al-Islam gekommen seid. Anstatt den Fokus im weltlichen Ansehen oder Anstrengungen zu richten, versuchen sie sich in jene großartigen Charaktereigenschaften zu steigern, die einen wahren Muslimen auszeichnen und für dessen Erlangung ihr hierher gekommen seid. So wie ich bereits gesagt habe, gibt es innerhalb der Jamaat-i-Nizam für jene, die diese reine, segensreiche und bedeutsame Reise angetreten sind, die Möglichkeit des Dienens. Und um die Bedürfnisse so weit wie möglich zu erfüllen, sind die Organisatoren stets bemüht, doch jene, die diese Reise für Gott angetreten sind, legen kaum einen Wert auf diese materiellen Bedürfnisse oder Komfort. Dies ist ihr wahrer Grund, dass sie von der spirituellen Nahrung hier profitieren. Versuchen Sie sich nicht in der Kategorie der weltlichen Reisenden und Gästen einzugliedern. Wenn Sie dies verstehen, können Sie auch über die Mängel der Gastgeber nachsehen. Andernfalls sieht man manchmal, dass es zu Beschwerden kommt, dass andere Menschen aus anderen Regionen besser behandelt wurden bzw. schlechter behandelt wurden. So werden diese Beschwerden nicht entstehen. Manchmal kommen aufgrund von Fehleinschätzungen Mängel vor. Doch über diese sollte man nachsehen. Wenn im Herzen eines jeden dieser Gedanke ist, im Herzen eines jeden Ahmadis, der hierher kommt, dieser Gedanke ist, dass unser Zweck nur der Profit von der spirituellen Nahrung ist und nicht das Erlangen von irgendwelchem weltlichen Komfort, dann werden beide, der Gastgeber und der Gast, diese Tage in Harmonie verbringen. Doch ich möchte auch sagen, dass die Organisatoren stets bemüht sind, dass mit jeder
mit jedem Gast gleich behandelt wird, doch trotzdem kommen manchmal Mängel vor und über diese sollten die Gäste dann nachsehen. Und dies ist unsere Lehre, in der uns befohlen wird, den Gast zu ehren und sich um ihn zu sorgen und in der die Gäste auch angesprochen sind, dass ihr euch auch um das Wohlergehen der Gastgeber kümmern sollt. Der Vers Messias al-Islam hat die Gäste sehr respektvoll behandelt. Auch sagte er zu ihnen, dass sie ihre Erfordernisse offen äußern dürfen. Indes geht es hier um den alltäglichen Zustand. Zu den Gästen der Jalsa Salana sagte er, es sollte eine Organisation sein. Jeder Gast sollte gemäß dem organisatorischen Setting gleich behandelt werden. In den Tagen der Jalsa ändert sich die Organisation bezüglich der Gastfreundlichkeit im Vergleich zu gewöhnlichen Tagen. Es ist der Versuch, die tausenden Menschen, die hierher gekommen sind, soweit es geht, gleiche Erleichterungen zu schaffen. Außer einigen Gästen, die extern sind oder Gäste, die aus dem Ausland kommen. Aufgrund gewisser Erfordernisse muss dafür auch etwas organisiert werden. Neben der sehr respektvollen Behandlung der Gäste hat der Vers im Messias al-Islam auch an gewöhnlichen Tagen den Gästen die Botschaft ans Herz gelegt, dass der wahre Grund ihres Kommens das Erlernen des Glaubens ist. Ebenfalls das Herz und die Gedanken zu reinigen und die Stufen zu erklimmen, durch diese man immer weiter die Nähe Gottes erlangt. Dies ist der Grund, warum sie alle jedes Jahr als Gäste zusammenkommen. Dieses Ziel zu erlangen, sollte auch der Grund für das Erscheinen der Gäste der Jalsa sein. Sie sollten in diesen Tagen das Programm bzw. die Reden der Jalsa aufmerksam zuhören und davon Nutzen erzielen. Ich möchte einige weitere allgemeine Punkte für die Gäste erwähnen. Für einen Gläubigen ist es von großer Bedeutung, seine Zeit richtig zu nutzen. Wenn in solchen großen Versammlungen alle zusammenkommen, ist auch der Wunsch vorhanden, sich mit Bekannten und Freunden, die von Weitem gekommen sind, zu treffen. In der heutigen Zeit sind es nicht nur die Bekannten und Freunde aus einem Land, die man sieht oder trifft, vielmehr hat Allah es ermöglicht, dass auch aus anderen Ländern Bekannte und Freunde zusammenkommen können. Allah Ta'ala hat den Vers Messias a.s. durch seinen Segen die Jamaat gewährt, die die Grenzen und Unterschiede zwischen Nationen und Völkern beseitigt hat und ein Grundstein für eine großartige Brüderlichkeit gelegt wurde. Er al-Islam hat auch dieses Ziel von jenen erwähnt, die der Jalsa beiwohnen. Er sagte, damit die Bindung zu den Geschwistern in der Gemeinde gestärkt wird. Dieses weiter gestärkt werden. Wir zu einem Volk werden. Und dafür ist es wichtig, miteinander zu sitzen und dass man sich trifft. Und es ist wichtig, sich gegenseitig kennenzulernen und die Bindung zu stärken. Aber wenn den ganzen Tag das Programm der Jalsa abgehalten wird, so sollte man Zeit damit verbringen, das Programm zu hören. Erst danach, wenn man die Möglichkeit bekommt, so sollte man dann sich zusammensetzen und miteinander sprechen und die Bindung untereinander stärken.
Es ist auch gesehen worden, dass manchmal das untereinander Sitzen derart sich hinauszögert. Wenn sich alte Bekannte nach einer langen Zeit treffen, so werden diese Treffen so lang, dass in Gesprächen die ganze Nacht verschwendet wird. Zum Fajr-Gebet, das Tahajjud mal ganz beiseite gelassen, wachen diese dann nur sehr schwer auf. Dann geschieht es auch, dass manchmal die Organisation dadurch Schwierigkeiten bekommt, dass in den Essenszelten die Menschen essen und dabei in tiefe Gespräche geraten und so viel Zeit darin verbringen, dass man die Mitarbeiter darauf hinweisen müssen, dass es nun Zeit für das Gebet ist oder dass nun viel Zeit vergangen ist. Nun, so kann es auch sein, dass jene, die in den Häusern gastieren, auch Schwierigkeiten entgegnen. So muss man mit einem Mittelmaß umgehen. Die Gäste sollen besonders auf diese Sachen achten, dass die Gastgeber auch zu tun haben und sich auf die nächste Zeit vorbereiten müssen. Über die Gäste, die zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kamen, ist darüber das Gebot Allah Ta'alas gewesen, dass man sich hinsetzt und seine Zeit nicht vergeuden soll. Wenn gegessen wurde, dann sollte man aufstehen und gehen. So muss man besonders im Essenszelt manchmal das Essen in Schichten servieren, wenn es besonders viel Zulauf gibt. Deshalb sollte man sofort das Essen zu sich nehmen und aufstehen, damit auch andere Menschen kommen können und in Ruhe essen können. Nun, wenn diese Sachen so umgesetzt werden, dann wird es auch keinerlei Beschwerden geben. Und in dieser guten Atmosphäre werden alle Aufgaben bewältigt werden. Dann, wenn die Menschen in einer großen Anzahl sich zusammenfinden, so geschieht es, dass manchmal Unannehmlichkeiten entstehen. Manchmal aufgrund von Beschwerden gegenüber den Organisatoren. Der Gast hat jemanden getadelt und der Mitarbeiter hat auch darauf geantwortet, so wird die Sache immer größer. So beginnt die Feindseligkeit sich zu steigern. Seien es auch nur einige wenige Zwischenfälle, aber die Atmosphäre wird dadurch gestört. Auch die anderen Menschen sind dann davon betroffen. Wenn diejenigen, die sich beschweren oder falsche Sachen sagen, aus Großbritannien sind, dann wird diese Feindseligkeit noch länger werden. Und dann wird das auch bei anderen Gelegenheiten immer wieder gezeigt werden. Nicht nur das, sondern auch in anderen Ländern geschehen auch solche Sachen. Über den wahren Gläubigen sagt Allah Ta'ala, dass sie ihren Zorn unterdrücken. Also die Übertreter oder die Leidtragenden, beiden sage ich, halten sie die heilige Atmosphäre der Jalsa immer vor Augen. Auch die Gäste sollen nachsichtig sein, vergeben und darüber hinwegschauen. Auch wenn etwas Schlimmes passiert ist in deren Augen, selbst dann sollten sie auch Geduld und Besonnenheit zeigen. Auch die Mitarbeiter sollten ihre Wut unterdrücken, wenn sie von den Gästen falsch behandelt werden. Genauso, wenn es um die Kontrolle der Karten geht und der Sicherheit. Denn auch die Sicherheit in diesen Tagen ist sehr, sehr wichtig. Weil man durch verschiedene Stationen gehen muss, kann auch einigen Menschen ein wenig Leid erfahren. Und es könnte auch sein, dass es sich auch in die Länge zieht. Besonders unter den Frauen kann dieses Problem auftreten, weil bei ihnen auch die Kinder sind und diese auch viel Gepäck haben. Die Frauen haben viele Taschen bei sich. Es dauert auch, jede Tasche zu prüfen. Deshalb sollten die Frauen versuchen, wenn sie nun heute viel Gepäck gebracht haben, dann ist es in Ordnung, aber die von außen kommen, die nicht im Gelände der Jalsa übernachten, denn die meisten kommen von außen, so sollten diese in den nächsten 2 Tagen weniger Gepäck mitbringen, damit wenig Zeit im Durchsuchen der Sachen
und Kontrollieren verwendet werden. Diejenigen, die mit Kindern hier sind, sollten nur das Nötigste für ihre Kinder mitbringen. Es sollte nichts Unnötiges dabei sein. Letzteres sorgt grundlos für Verzögerungen. Zeit wird vergeudet. Sowohl die Zeit der Organisatoren geht daran verloren, als auch die der anderen Leuten. Leute müssen in den Schlangen stehen und warten, weshalb sie dann die Organisatoren beschuldigen, obwohl es manchmal die Schuld der Jalsa-Teilnehmer ist. Denn Leute bringen so viele Dinge und Sachen mit, dass, wie ich bereits sagte, die Sicherheitskontrolle sich dadurch verzögert. Eine weitere Anweisung und Ratschlag des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam an die Gläubigen ist: Haltet den Kontakt auch zu jenem, der den Kontakt abbricht. Gebt auch dem, der euch nichts gibt. Es sollte nicht sein, dass nur weil der andere dir in deiner Notsituation nicht half, du ihm in seiner Notsituation als Rache ebenfalls nicht hilfst. Weiter sagte er, sallallahu alaihi wasallam, schaut auch darüber hinweg, wenn dich jemand beschimpft. Auf heute bezogen geht es nicht ums Beschimpfen, sondern um die Erfüllung einer Pflicht, die den Mitarbeitern auferlegt wurde. Wenn hier einem Mitarbeiter versehentlich ein Fehler passiert oder wenn es während der Sicherheitskontrolle zu Verzögerungen kommt oder wenn es bezüglich der ID-Karte Probleme gibt, dann sollte man an dieser Stelle von Verärgerung Geduld zeigen. Diese Anweisung, die der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gab, animieren in Richtung höchster Toleranz. Und wenn dieser Zustand erreicht wird, dann verschwinden alle Streitereien und Auseinandersetzungen. Deshalb sage ich, sowohl zu den Gästen als auch zu den Mitarbeitern, dass es ihre Pflicht ist, ein hohes Maß an Toleranz zu zeigen. Auch die Kontrolleure sollten darauf achten, dass sie, soweit es möglich ist, während der Kontrolle den kommenden Gästen eine gewisse Erleichterung anzubieten. Und wenn die Organisatoren hierfür ihr Personal aufstocken müssen, dann sollten sie dies tun. Vor allem für die Stoßzeiten. Gemäß dem Wunsch des verheißenen Messias al-Islam sollten wir versuchen, ein Vorbild an Liebe und Eintracht zu werden. Und genau dies hat Allah Ta'ala in Bezug auf die Gläubigen gesagt. Anstatt uns also über die kleinsten Dinge zu ärgern, sollten wir versuchen, den Sinn unseres Lebens zu erreichen, welcher durch Verbeugungen und Niederwerfungen, durch Gebete und durch das Gedenken Allah Ta'alas erlangt werden kann. Jeder Gast, der hierher gekommen ist, sollte seine Reise als eine Reise betrachten, die nur um Allahs Willen erfolgt. Sowohl die Mitarbeiter als auch die Gäste sollten berücksichtigen, dass hier auch einige Nicht-Ahmadis sowie Nicht-Muslime anwesend sind. Wenn jeder Gast und jeder Gastgeber das höchste moralische Verhalten zeigt, wird diese auch eine Form des stillen Tablighs-Seins. Und dies hat dann einen sehr positiven Eindruck auf die Gäste. Dadurch werden sie auf den Islam aufmerksam und sind von den islamischen Lehren sehr beeindruckt. Dann gibt es noch einen weiteren wichtigen Punkt, dass die Teilnehmer die Gewohnheit entwickeln sollten, sich gegenseitig den Salamgruß zu sagen. Versuchen Sie, diese Gewohnheit so weit wie möglich zu verinnerlichen. Dies ist ein sehr segensreiches und reines Gebet, das uns gelehrt wird. Wenn Gast und Gastgeber einander den Salamgruß sagen, befreien sie sich zum einen von jeder Art von Sorge und Angst und zum anderen sprechen sie füreinander auch ein Gebet, durch das sie einander segnen. Schenken Sie also diesem reinen, gesegneten Gebet, das Allah, der Allmächtige, uns gelehrt hat, an diesen Tagen sehr viel Aufmerksamkeit, damit wir überall Frieden, Liebe und Zuneigung verbreiten. Und dieses Umfeld sollte nur Allahs zuliebe
ein Umfeld reiner Liebe, Zuneigung und Brüderlichkeit werden. Und wir sollen versuchen, uns von allen möglichen selbstsüchtigen Motiven zu reinigen und versuchen, in diesen Tagen eine Revolution in unserem Leben herbeizuführen. Für uns sind in jeder Angelegenheit die Gefährten des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ein Vorbild. Die hohe Moral der Gäste war solch eine, dass die Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam während der Zeit des Propheten aufgrund der heiligen Kraft des Propheten sallallahu alaihi wasallam versuchten, jedes Gebot des heiligen Korans zu befolgen. Und wie der heilige Koran sagt, dass wenn ein Gast jemanden besucht und der Besitzer des Hauses sagt, geh zurück, zurzeit bin ich beschäftigt, so sollte er freudig zurückkehren. Er sollte Toleranz zeigen. Ein Gefährte sagt, dass ich immer versucht habe, auch diesem Befehl Allahs zu befolgen und ich wollte zu jemandem nach Hause gehen, um den Bewohner sagen zu hören, ich solle zurückgehen, da er noch keine Zeit habe und ich freudig umkehre, um das Wohlgefallen Allahs, des Allmächtigen, zu erlangen und das Wohlgefallen Allahs, des Allmächtigen, erlangen würde. Aber er sagt, dass ich diese Gelegenheit trotz aller Bemühungen nie bekommen habe, dass mich jemand von seinem Haus abgewiesen hätte. Dies waren die hohen Moralvorstellungen der Gastgeber, der Familienmitglieder und der Gäste, die jemanden besuchten. Diese Toleranz und Geduld sollte bei uns allen vorhanden sein. Wenn ein Mensch diese Geduld mit sich bringt, ignoriert man kleinere Angelegenheiten einfach. Ich sprach soeben darüber, gegenseitig den Friedensgruß auszusprechen. Halten Sie sich diesbezüglich auch vor Augen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, um das Salam zur Tradition zu machen, grüßt einander, ob ihr euch kennt oder nicht. Man soll, um das Salam zur Angewohnheit zu machen, so weit gehen, dass man einander grüßt, ganz gleich, ob man sich kennt oder nicht. Wenn sich nun diese Angewohnheit des Friedensgrußes etabliert, werden sowohl im Herzen externer Gäste der Jamaat als auch Neukonvertiten ein positiver Einfluss entstehen und sie werden den größtmöglichsten Nutzen aus diesem reinen Atmosphäre davontragen und die wunderschöne Lehre des Islams loben. Und Neukonvertiten, die dem Folge leisten, werden sich besser in das System integrieren können. Sie äußern die Beschwerde, dass sie an einigen Orten nicht aufgenommen werden. Ich möchte ein Ereignis des verheißenen Messias al-Islam berichten. Als einst die Veranstaltung der Heilige Krieg stattfand, bei welcher er ein Streitgespräch zwischen Muslimen und Christen gab, ereignete sich ein Vorfall mit ihm al-Islam dort, wo er al-Islam sich aufhielt. Die Mitarbeiter berichteten, eines Tages vergaßen die Organisatoren wegen der großen Anzahl an Gästen dem verheißenen Messias al-Islam Essen bereitzulegen oder zu servieren. Es verging ein Teil der Nacht, doch ihm wurde kein Essen gegeben. Als der verheißene Messias al-Islam nach langem Warten nach dem Essen fragte, verfielen alle Organisatoren in großer Sorge. Sie gerieten aus der Ruhe und fragten sich, was passiert sei. Es war kein Essen bereitgelegt worden und auch die Geschäfte hatten bereits geschlossen, da es sehr spät geworden war. Sie konnten es nicht dort besorgen. Als jedenfalls der verheißene Messias al-Islam von dieser Lage erfuhr, sagte er, was ist der Grund dieser Aufregung und Unruhe? Schaut auf die Tischdecke, dort wo gegessen wurde. Dort werden sicher Überreste der Gäste liegen. Das wird ausreichen. Bringt mir das, was dort liegt. Als sie auf der Tischdecke schauten, war nichts bis auf einige wenige Stücke Brot zu finden. Es gab auch
kein Gulasch mehr. Er sagte, das genügt mir. Und er a.s. aß es. Das also war das Beispiel des verheißenen Messias a.s., des größten Liebhabers des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, des größten Befolgers seiner Praxis. So müssen auch wir, die den Anspruch erheben, seiner Gemeinde beigetreten zu sein, diese Gefühle der Geduld, Beharrlichkeit und Dankbarkeit jederzeit ausdrücken. Auch wenn es in diesen 3 Tagen einen Mangel in der Gastfreundschaft gab, ignorieren Sie es und beschuldigen Sie die Organisatoren nicht. Die Organisatoren sind immer versucht dass die Organisation so weit wie möglich verbessert wird. Doch auch seitens der Gäste sollte es keinerlei Verärgerung oder Beschwerden geben. Wenn Sie aus guter Absicht zur Aufklärung darauf aufmerksam machen möchten, können diejenigen, die es möchten, im Nachhinein ihre Vorschläge einreichen, damit in den kommenden Jahren Besserungen vorgenommen werden und auch für Neukömmlinge mehr Erleichterung geschaffen wird. Darüber hinaus möchte ich ebenfalls darauf aufmerksam machen, dass in diesen Tagen unterschiedliche Ausstellungen organisiert wurden. Die Reise von Hazrat Muslim Maud anhu nach UK und Europa liegt dieses Jahr 100 Jahre zurück. Dafür hat die Gemeinde in Großbritannien gemeinsam mit dem zentralen Archivabteilung eine Ausstellung organisiert. Es sind unterschiedliche Bilder ausgestellt. Schauen Sie sich diese ebenso an. Sie zeigt die 100-jährige Geschichte des Vereinigten Königreichs mit Hazrat Muslim Maud. Genauso gibt es Ausstellungen von Review of Religions aus dem Archive, von der Abteilung Tabligh, von Mahsen Tasawir. All diese Ausstellungen sind sehenswert. Ich bin mir sicher, dass sie schön eingerichtet worden sind, statt in den Pausen hier und dort die Zeit zu verschwenden. Versuchen Sie sich diese Ausstellungen anzuschauen. Ebenso wurden die Organisatoren darauf hingewiesen, dass an manchen Orten der Welt wieder vermehrt Covid-Patienten zum Vorschein kommen. Auch hier ist die Patientenanzahl an einigen Orten angestiegen. Da hier Menschen von verschiedenen Orten angereist sind, kann es sein, dass jemand mit Covid-Viren hierher gekommen ist. Deshalb werden an den Toren und Eingängen sicherheitshalber zur Prävention homöopathische Medikamente verteilt. Versuchen Sie alle, dass jeder, der durch die Eingänge kommt, das Medikament einnimmt, wenn die Organisatoren es ihnen geben. Sie sollten sogar selbst danach fragen. Möge Allah Ta'ala, der Allmächtige, alle vor jeglichen Krankheiten schützen und vor jeglicher Bosheit wahren. Genauso gibt es Sicherheitsvorkehrungen, wie ich bereits erwähnt habe. Ich sage jedes Jahr hinsichtlich der Sicherheit, dass unsere allergrößte Sicherheitsvorkehrung die ist, dass wir alle auf unsere Umgebung achten und versuchen, dass alle füreinander Ausschau halten. Das ist die größte Sicherheitsmaßnahme. Wenn wir das erreichen, dann kann kein Gegner, kein Feind die Möglichkeit erhalten, irgendeine Art von Schlechtigkeit zu verbreiten. Ebenso, wenn Sie irgendwo unwichtige Gegenstände oder Taschen liegen sehen, teilen Sie dies den Veranstaltern mit. Wenn Sie ihnen die Handlungen eines Mitmenschen verdächtig erscheinen, dann teilen Sie dies ebenfalls den Organisatoren mit. Achten Sie jedenfalls in diesen Tagen besonders auf die Sicherheit. Doch unsere allergrößte Waffe ist der Schutz Allah Ta'alas, des Allmächtigen. Um diesen Schutz zu erlangen, sollten wir verstärkt beten und Allahs gedenken. Konzentrieren Sie sich in diesen 3 Tagen besonders darauf. Möge Allah Ta'ala, der Allmächtige, Sie alle dazu befähigen, dies zu befolgen, und möge diese Jalsa in jeder Hinsicht für Sie alle segensreich sein.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم